Gell, Lara, scheiß nicht rum. Geb mer schwind die Waffe. Da sin mer zu dem Lagerplatz. Muss ich da wieder zurück, oder was? Musik. Was sagst du, Musik? Wer spielt denn? So, jetzt, wo wollt ich hin? Auf den Berg rauf. Was für ein Berg? Der da drum? Nicht der Wegpunkt? Ja, warte mal. Ja, die ist gut. Hallo? Ist jemand hier? Vielleicht ja hier lang. Verdammt. Ja gut, ich würd mal sagen, unausweichlich, oder? Dann marschieren wir wieder in den Bunker. Also wenn ich dort bin, komm ich nimmer rauf, oder? Möcht ich behaupten. War klar, oder? Was sind das für Zeichen? Was mache ich bloß? Pass auf. Hat jemand seine Tage gezählt? Da gibt's ein Feuer, oder? Oh Gott. Das ist verrückt. Ja, fix, was ist denn für ein Gejaule da? No one leaves. Ja, den Medikit. Diese traditionelle Noh-Maske stellt eine hasserfüllte Frau in der Gestalt eines Dämons dar. Eine Maske. Was tue ich mit der Maske? Im Inneren befinden sich Spuren von weißer Farbe. Wer immer die Maske benutzte, war von adeliger Abstammung. Von adeliger Abstammung. Noch ein Kristall. Also aufstemmen. Und da geht nix, oder was? Ich brauche was zum Aufstemmen. Etwas zum Aufstemmen. Was hast denn? Jetzt bitte mal was niederbrennen. Denn Feuer war meine Leidenschaft. Oh nein. Pass auf, braucht der Brot oder was? Pfui Deiwel. Das schaut aus wie bei Resident Evil. Eine Stemmaxt. So was gibt's. Ja, da jault außer. Wie ein Leierkasten. Das hab ich grad, die gehen alle aufstehen. Er trat den Zehennägel auf. Kuckuck, Joni. Soll ich mich vorstellen? Okay. Pass auf, mehr Mandala. Do a bissel Chinesisch, gell? Was ko Schwan versteht. Die Fackel löschen. Das finde ich raus. Sam? Sie müssen dem Pfad folgen. Was hast du gemeint? Hast du gehört? Ja. Wir haben ein Feuer. Such den Rauch. Wir sind unterwegs. Do soll mer gar net schleichen. Dass die so auffällt. Lara, da bist du ja. Lara, wer sonst? Gott sei Dank. Der Weihnachtsmann war net vorbeigekommen. Schon okay. Er ist in Ordnung. Oh, ich wollte Sie nicht erschrecken. Irgendwann wird hier wohl jeder etwas nervös. Wir haben mit Ihrer Crew gesprochen. Sie sind unterwegs. Er hat meinen Fuß verbunden. Ach, das war doch das Mindeste. Meine Manieren, entschuldigen Sie. Ich bin Mathias. Ich bin übrigens Lehrer. Das alles hier ist nichts für mich. Ich bin viel zu ängstlich. Süße, du siehst erledigt aus. Setz dich. Sam hat mir gerade von der Sonnenkönigin erzählt. Genau, Himiko. Können Sie mehr erzählen? Ich bin fasziniert. Na ja, ob Sie es glauben oder nicht, einige tausend Jahre zurück war Königin Himiko sowas wie die Chefin von Japan. Sie liebt diese Geschichte. Himiko war bewundernswert, geheimnisvoll, aber auch rücksichtslos und wirklich mächtig. Die Legende sagt, sie hatte schamanische Kräfte. Und an dieser Stelle steig ich immer aus. Aber in jedem Mythos steckt etwas Wahrheit. Sie kommandierte eine Armee von Samurai-Kriegern, ihre prachtvolle Sturmwache. Sie ritten im Wind in das Schlachtfeld und vernichteten all ihre Feinde. Es heißt, die Sonne gehorchte Himikos Kommando und sie regierte alles, wohin ihre Strahlen gelangten, von den Bergen bis zum Meer und darüber hinaus. Was ist aus ihr geworden? Sam? Mathias? Sam! Sam! Scheiße! Sam! Oh, super. Die Lage hat sich verbessert. Ihr Schweine, ihr, wo seid's denn? Ah, wo ich will, geh doch. Blöde Sau. Wie viele Pfeile hab ich? Jawohl. Jeder Schuss ein Toter, würd ich sagen. Und Wildnis, hat was auf Lager? Hier drüben! Reyes! Lara, hier! Lass los! Alles gut, mein kleiner Vogel? Bin ich froh, euch zu sehen. Ist Sam bei euch? Sie war bei dir? Sie war hier. Mit diesem Mann, Mathias. Dann bin ich eingeschlafen. Und als ich wach wurde, waren sie weg. Ihr Ladies solltet euch nicht absetzen. Wir müssen sie finden. Warte, warte, was ist mit Roth? Okay, aufteilen. Einer von uns geht mit Lara zu Roth, der Rest macht sich auf die Suche nach Sam. Ich gehe mit ihr. Nein, nein, ich mach's. Sie können damit umgehen? Es ist eine Weile her. Es fällt mir wieder ein. Also zu Roth. Wir werden Sam und diesen Matthias kriegen. Du bist okay? Ja, ich muss mich nur mal kurz ausruhen. Ja. Ja, am besten bleibst du hier. Ich seh mich mal um. Okay. Ja, gut. Wahrscheinlich erschießt er sich gleich selber. Nicht so schlimm. Die Waldruinen. Der Lagerplatz. Wo du da immer? Also meine Fähigkeiten ausbauen. Wo fange ich an? Okay. Ich bin Lara Croft. Nein, Quatsch nicht. Eine Archäologin von der Endurance. Gestrandet auf einer Insel im Drachendreieck östlich von Japan. Da geht ja nix. Der Krempel doch. Kann ich abfackeln. Wo war meine Fackel? Oh, Fackel, wo bist du? Wo ist denn einer? Alter, noch unten hab ich meine Hackel. Aber eine Fackel. Ich kann kaum glauben, dass wir tatsächlich auf einer Expedition sind, um die Heimat meiner Vorfahren zu finden. Ja, gut. Wir brauchen Action, schon Gequatsche. Das hab ich ein Inventar. Dokumente, Fähigkeiten. Stoßen Sie zu Whiteman. Whiteman ist da hinten. Aha. So geht das. Alter, was passiert da? Bergungsgut. Für Waffen-Upgrades. Aha. Das sollte man freischalten, oder? Da Pfeile. Meine Axt nicht stabil genug. Super. Lara, hier oben, ich hab was gefunden. Whiteman, was meinst du? Das klingt gar nicht gut. Geh einfach den Hügel rauf. Da ist ein großes Tor. Ein großes Tor? Wo ist ein Tor? Zeig da ein Tor. Das Klump da. Aber Pfeile sehe ich. Ich bin voll, oder was? 20 Stück. Und Bergungsgut. 30 hab ich. Pass auf, da haben wir, was haben wir da? Da haben wir Dokumente. Lara hat eine Vertrauens- Ich weiß nicht, ist das Open World oder ist das linear gehalten? Ja, die Schnauze. Alter. Sie hat mich vor den Wölfen warnen können, Doktor. Mittendrin überrumpeln sie die Sauviecher. EP, wart emal, schlachten aus. Hey, Karnickel, kumm her do. Du geiles Bunny. Vertraust du mir? Nit, gell? Darf mer selber nit vertrauen. So, der wollt jetzt. So, der wollt jetzt zum Tor gehen, eigentlich. Lass mich grad e bissel ablenken. Vielleicht brauch ich den Krempel. Pass auf, die für kreislige Baum. Noch ein Schrein. Also Pfeile findst du an jeder Ecke, gell? Wen beten die wohl an? Wen beten die Uni an? Wart emal, hat da Feuer? So, dann bin ich schon bei 100. Weitere Dokument. Total hysterisch. Ja gut, die grad Dokumente such ich da nit. Mit Beschäftigungstherapien hab ich's nit so. Was hast denn du? Kannst du fressen? Ah, da hinten. Oh, wait, man, ich komm jetzt. 2 von 10. Wolfi, du halt die Schnauze. Alles frei, Lara, komm raus! Schnauze! Bin beschäftigt. Ich glaub, ich lern um. Von Archäologin zur Metzgerin. Bissel lukrativer. Ja gut, ich sammel da mal so, was ich find, oder? Zwecks den EP. Ja, White Man, was hast du gefunden? Bei der Lagerplatz. Und da ein Kistel. Zwei verschiedene Stile. Aber geht natürlich nit. Bergungsgut. Wart emal. Das Tor ist uralt, aber der Mechanismus, der wurde erst kürzlich gebaut. Meine Axt. Wo bau ich die aus? Jäger-Upgrade. Pfeile wiederfinden. Verbesserte Bergen. Vielleicht das, oder? Aber mir fehlen die Punkte. Und White Man, ohne Socke, wie schaut denn aus da? Kennt dich du aus? Die sind faszinierend. Ich hab das schon mal gesehen. Sie müssen rituell sein. Dieses Frauenabbild hier ist besonders interessant. Das ist erst vor kurzem gemacht worden. Das waren die Inselbewohner. Den Wracks zufolge sind sie genau wie wir Überlebende. Bemerkenswert. Na, hoffentlich werden wir nicht auch Mörder wie sie. Versuch's mit dem anderen. Hier fehlt der Griff. Zusammen. Scheiße. Sie hält leider nicht. Ich werde nach was Stärkerem suchen. Vielleicht liegt hier was Nützliches. Unglaublich.